أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde über die Errungenschaften in der Ära von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu gesprochen. In diesem Kontext werden nun einige Rechte der Simni erwähnt. Simmi waren jene Menschen, welche die islamische Regierung akzeptierten, doch ihre ursprüngliche Religion beibehielten. Die islamische Regierung war für den Schutz dieser Menschen verantwortlich. Sie waren, anders als die Muslime, von kriegerischen Auseinandersetzungen befreit und auch das Zakat war für sie nicht verpflichtend. Deshalb wurde für die Sicherheit ihres Habes und Gutes eine geringe Steuer kassiert. Diese ist im Allgemeinen als Jizya bekannt. Die Höhe dieser Steuer betrug lediglich 4 Dirham pro Jahr. Sie war nur von Erwachsenen, Gesunden und Arbeitsfähigen eingenommen. Alte, Behinderte, Hilfsbedürftige und Kinder waren von dieser Steuer befreit. Soweit dass sogar Behinderten und Hilfsbedürftigen sogar aus dem Baitul Mal, der Schatzkammer der islamischen Regierung, Hilfe geleistet wurde. Während den Siegen im Irak und Syrien sind viele Gebiete und Völker aufgrund der Jizya Teil des islamischen Gebiets geworden. Unter den Bedingungen, die mit ihnen vereinbart wurden, gehörte auch, dass ihre Gebetsstätten und Kirchen nicht vernichtet werden und dass ihre Burgen, in denen sie sich beim Angriff zurückziehen konnten, nicht zerstört werden. Es war erlaubt, Kirchenglocken zu läuten, und sie würden nicht daran gehindert werden, im Rahmen eines Feiertages ihre religiösen Symbole zur Schau zu stellen. Unter der Bedingung für den Frieden, welche Hazrat Khalid bin Walid radiallahu anhu in der Ära von Hazrat Abu Bakr mit den Bewohnern von Hira schloss, war auch, dass ein solcher alter Mann, der nicht mehr arbeitsfähig ist, krank ist oder dass er in irgendein Problem verwickelt ist oder dass er zuvor reich war und nun arm ist, sodass seine Genossen ihm finanziell helfen müssen, dass nicht weiter das Jizya zu entrichten ist für ihn. Solange er sich unter der Obhut der islamischen Regierung aufhält, würde diese für die Ausgaben seiner Familie aufkommen. Doch wenn sie auswandern und das islamische Gebiet verlassen, so würde die islamische Regierung nicht mehr dafür aufkommen. Gemäß einer Überlieferung war eine Bedingung zwischen den Bewohnern von Hira und Hazrat Khalid, dass Hilfsbedürftige, Kranke und Gelehrte von der Jizya befreit sind. Dann war die Sammlung des Korantextes eine großartige Aufgabe in der Ära von Hazrat Abu Bakr, die verbracht wurde. Die Zusammenstellung und Zusammentragung des Koran war eine beispiellose Leistung in der Ära von Hazrat Abu Bakr. Der Hintergrund dieser Sammlung
hängt mit der Schlacht Yamama zusammen, die gegen Musalma Kazab geführt wurde. In der Schlacht von Yamama starben 1200 Muslime den Märtyrertod. Darunter auch viele ältere Gefährten und Hufas, also Menschen, die den Koran auswendig lernten. Und gemäß einer Überlieferung betrug die Anzahl der Hufas bis zu 700. Vor diesem Hintergrund hat Allah im Herzen von Hazrat Umar den Gedanken der Zusammensetzung des Korantextes erweckt. Er besprach dies mit Hazrat Abu Bakr. Im Sahih Bukhari wird es wie folgt beschrieben. Ubayd bin Sabak berichtet, dass Hazrat Zaid bin Sabit sagt, dass nach der Schlacht in Yamama er von Hazrat Abu Bakr gerufen wurde. Er sah, dass auch Hazrat Umar bin Khattab neben Hazrat Abu Bakr saß. Hazrat Abu Bakr sagte, dass Umar zu mir gekommen ist und er sagt, dass in der Schlacht von Yamama sehr viele Hufas getötet wurden. Und ich befürchte, dass in den kommenden Schlachten noch mehr Hufas getötet werden können. Deshalb besteht die Gefahr, dass ein großer Teil des Korans verloren geht. Deshalb, sagt das Umar, schlage ich vor, dass sie die Anweisung erteilen, den Koran zusammenzutragen. Also Abu Bakr sagte zu Zaid, ich habe zu Umar gesagt, wie möchtest du jene Aufgabe bewältigen, die selbst der Gesandte Allahs nicht gemacht hat? Umar sagte dann, bei Gott, diese Aufgabe verspricht nur Gutes und Gutes. Umar sprach dies so oft von mir, dass Allah bezüglich dieser Unternehmung mir eine Überzeugung ins Herz setzte und ich sodann die gleiche Meinung wie Umar vertrat. Also Zaid sagt, dass Abu Bakr sagte, O Zaid, du bist ein junger und kluger Mann und wir achten dich als rein vor Anschuldigungen und Laster. Du schriebst für den heiligen Propheten zusammen auch die koranischen Offenbarungen nieder. So begib dich nun auf die Suche nach dem Korantext und trage ihn zusammen. Also Zaid sagt, ich schwöre bei Allah, wenn er mir die Verantwortung übertragen hätte, dass ich einen Berg von einer Seite auf die andere versetzen müsste, so würde es mir nicht schwerer verfallen, als die Zusammenstellung und Anordnung des heiligen Koran. Es war eine riesige Aufgabe, die mir übertragen wurde. Ich sagte zu ihm, wie sollen sie diese Aufgabe machen, die der heilige Prophet nicht getan hat? Also Abu Bakr sagte, bei Gott, in dieser Aufgabe liegt nur durch und durch Gutes. Also Abu Bakr sagte dies so oft, dass Allah mir bezüglich dieser Aufgabe Verständnis in meinem Herzen gegeben hat, so wie es was Abu Bakr und Umar getan hat. Ich begann, das zu suchen. So begann ich die Suche nach dem heiligen Koran, nach dem Text, und ich sammelte ihn von Blättern der Dattelpalme, weißen Stein und den Herzen, also Gedächtnissen der Menschen, bis ich den letzten Teil der Surat Tauba von Hazrat Huzaima an Zaid in Erfahrung gebracht hatte, welchen von keinem außer ihm erfuhr. Bei diesem handelt es sich um den Vers لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِّتُمْ. Von hier bis zum Ende der Surat Tauba. Dann blieben diese Koranschriftstücke bis zum Tod von Hazrat Abu Bakr bei ihm. Danach blieben sie im Leben von Hazrat Abu Bakr bei ihm. Danach hat bei Hazrat Hafsa bint Umar. Imam Baghawi schreibt in seinem Buch Sharaus Sunnah im Zusammenhang mit den Überlieferungen über die Sammlung des Heiligen Koran der Fußnote: Der Koran, den Allah auf seinen Propheten sallam, herabgesandt hat, ihn haben die Sahaba ohne irgendwelche Defizite komplett zusammengetragen. Das Zusammentragen der heiligen Schrift des Korans durch Sahaba ist auch durch die Ahadith deutlich. Anfangs war der heilige Koran auf Blättern von Dattelpalmen, Steinplatten und in den Gedächtnissen der ehrenvollen Hufas verstreut. Die Sahaba befürchteten später, dass durch die Märtyrertode der ehrenvollen Hufas ein Teil des heiligen Koran verloren gehen könnte. Deshalb begaben sich Sahaba zu Abu Bakr und gaben ihm den Rat, den heiligen Koran zu sammeln. Diese Aufgabe wurde in Übereinstimmung mit allen Sahaba angegangen. Infolgedessen haben sie den heiligen Koran, ohne die Inhalte zu verschieben und genauso wie sie ihn vom heiligen Propheten gehört hatten, zusammengestellt.
Der heilige Prophet sallam las seinen Gefährten den heiligen Koran vor und brachte ihnen den heiligen Koran genau in der gleichen Reihenfolge bei, wie er uns jetzt in der Koranexemplaren vorliegt. Diese Reihenfolge hatte ihm also Gabriel, der Erzengel Gabriel, beigebracht. Bei der Hinabsendung eines jeden Verses informierte er ihn, dass zum Beispiel dieser Vers in jener Sure nach jenem Vers niedergeschrieben werden soll. Die Arbeit der Zusammenstellung des Koran ereignete sich in der Ära von Hazrat Abu Bakr. Hazrat Ali radhiyallahu anhu schreibt diesbezüglich: Möge Allah gnädig mit Hazrat Abu Bakr sein. Er ist es, der als erstes den Koran in Form eines Buches in Sicherheit gebracht hat. Also Muslim radhiyallahu anhu schreibt diesbezüglich: Das, was bis dahin noch nicht getan wurde, war, dass der Koran in einer Buchform zusammengetragen wird. Als die 500 Hufas des Koran in der Schlacht von Yamama getötet wurden, ging Hazrat Umar zu Hazrat Abu Bakr und sagte, dass in einer Schlacht 500 Hufas getötet worden sind. Und noch werden es viele Kriege geben, die vor uns stehen. Wenn noch mehr Hufas sterben, dann werden die Menschen über den heiligen Koran mit Bedrängnis kommen. Deswegen sollten wir den Koran in einem Buch zusammentragen. Also Abu Bakr hat zuallererst dies abgelehnt, aber ihm dann doch zugestimmt. Abu Bakr ernannte Zaid bin Sabit für diese Aufgabe, welcher zu der Zeit des Propheten zusammen den heiligen Koran niederzuschreiben pflegte. Des Weiteren wurden erfahrene Sahaba für seine Hilfe ernannt. Da Tausende von Gefährten Hafiz des heiligen Koran waren, war es hinsichtlich der Sammlung des Koran unmöglich, alle Gefährten zusammenzurufen. Deshalb gab es Abu Bakr den Befehl, dass der Korantext von schriftlichen Exemplaren abgeschrieben werden soll. Zugleich soll darauf aufgepasst werden, dass mindestens 2 weitere Hufase Koran den Text bestätigen können. So wurden die vielfältigen Lederfragmente und Knochen, auf denen der heilige Koran stand, an einem Ort gesammelt und die jeweiligen Hufas des Koran haben dies bestätigt. Wenn ein Zweifel über den heiligen Koran aufkommt, dann nur zum Zeitpunkt des Todes des heiligen Propheten und dem dazwischenliegenden Zeitraum, also bis zur Sammlung. Aber kann ein vernünftiger Mensch denn akzeptieren, dass es eine Schwierigkeit darstelle, jenes Buch in einem Band zusammenzutragen, welches jeden Tag rezitiert wurde, das jeden Ramsan mit lauter Stimme die Hufas den anderen Muslimen vorgetragen hatten und welches Tausende von Menschen von Anfang bis Ende auswendig gelernt hatten. Jenes Buch, das zwar nicht in einem Band zusammengetragen wurde, aber dessen Text unzählige Gefährten niedergeschrieben hatten, das in Teilen komplett vorhanden war. Und hätte es für eine Person eine Schwierigkeit darstellen können, die selbst in der Zeit des Gesandten Allahs dafür ernannt worden war, den Koran niederzuschreiben. Darüber hinaus war er auch selbst Hafiz gewesen, also dass er den ganzen Koran auswendig konnte. Und da der Koran jeden Tag rezitiert wurde, konnte es dann sein, dass in diesem kompletten Band auch nur ein Fehler vorhanden war, der in der Anwesenheit der anderen Hufas nicht sofort bemerkt worden wäre. Wenn bei einem Zeugnis dieser Art gezweifelt werden wird, dann bleibt kein Argument mehr auf dieser Welt übrig. Die Wahrheit ist, dass keine Schrift der Welt in einer solchen Häufigkeit und regelmäßigen Aufeinanderfolge des Niederschreibens existiert wie der heilige Koran. Darauf folgend führt Hazrat Muslim das weiter argumentativ auf, dass der heilige Koran in seiner ursprünglichen Form existiert und keine Änderung darin vorgenommen wurde. Also der Einwand, der gebracht wird, dass er abgeändert wurde und so weiter. Also Muslim schreibt als Antwort auf diesen Einwand, dass ein Vorwand, der gebracht wird, ist, dass in der Zeit des Propheten zusammen nicht der gesamte Koran niedergeschrieben wurde. Die Antwort darauf lautet, dass es schlichtweg nicht stimmt. In der Zeit des Propheten zusammen wurde ganz gewiss der gesamte Koran niedergeschrieben. Diejenigen, die sagen, dass er nicht niedergeschrieben wurde, liegen falsch. So wie es aus Usmans Überlieferung ist. Dass wenn ein Teil offenbart wurde, rief der heilige Prophet die Schreiber und pflegte ihnen zu sagen, setze es an dieser Stelle ab.
Wenn es diesen historischen Beweis gibt, dann ist es eine Dummheit zu meinen, dass der Koran zu der Zeit des heiligen Propheten nicht vollständig niedergeschrieben worden sei. Es bleibt nur die Frage, wieso er in der Zeit von Abu Bakr niedergeschrieben wurde. Die Antwort darauf ist, dass zu der Zeit des Propheten der Koran nicht in der Form eines vollständigen Bandes vorlag, wie er es jetzt ist. Hat Umar kam der Gedanke, dass die Leute ja nicht anfangen zu denken, der Koran sei nicht sichergestellt. Deshalb waren die Worte, die er zu Abu Bakr diesbezüglich sagte, folgende: Ich sehe es als angebracht, dass sie die Aufforderung erteilen, den Koran in einer Buchform zusammenzutragen. Er sagte nicht, lassen Sie ihn aufschreiben. Dann hat Abu Bakr Zaid gerufen und gesagt, trage den Koran zusammen. Ijma'u. Sagt also, sammle ihn an einer Stelle zusammen. Er hat nicht gesagt, schreib ihn auf. Kurzum, die Worte selbst sagen aus, dass in jener Zeit die Frage bestand, die Blätter des Korans zusammenzutragen und nicht ihn niederzuschreiben. Während der Amtszeit von Abu Bakr wurde der Koran in einem Buch zusammengestellt und zur Zeit von Osmans Khilafat wurde noch mehr getan, dass in der ganzen muslimischen Welt, dass die ganze muslimische Welt auf einem Dialekt vereinheitlicht wurde. So berichtet also Muslim über die Publikation des Koran in der Zeit von Osman, dass nach der Ära von Abu Bakr zu Osman eine Meldung kam, die Stämme der Araber lesen den Koran mit verschiedenen Dialekten. Und auf die Nichtmuslime hat es eine schlechte Auswirkung. Sie denken, dass es verschiedene Exemplare des Heiligen Koran gibt. Mit diesen Dialekten ist gemeint, dass ein Stamm ein Wort mit einem diakritischen A-Vokal ausspricht, der zweite Stamm mit einem I-Vokal und ein dritter vielleicht mit einem O-Vokal. Diese Sache findet sich in keiner anderen Sprache als im Arabischen wieder. Deshalb ist es so, wenn eine Person, die nicht Arabisch spricht und dies hört, so denkt er, jene Person sagt etwas anderes und eine andere Person sagt wiederum etwas anderes, obwohl beide eine Sache sagen. Um vor solch einem Missverständnis zu schützen, hat Hazrat Usman diesen Vorschlag gegeben, dass das Exemplar, welches zu der Zeit von Abu Bakr angefertigt wurde, dass es kopiert werden soll. Diese sollen in verschiedenen Ländern entsandt werden und es soll angewiesen werden, dass demgemäß der heilige Koran gelesen werden soll und kein anderer Dialekt gelesen werden soll. Das, was Hazrat Usman sagt, war nicht ganz falsch. In der Zeit des heiligen Propheten haben die Araber ein Leben in Stämmen geführt. Jeder Stamm lebte vom anderen Stamm getrennt. Deswegen waren sie alle ihren eigenen Dialekt gewohnt, also hatten eine eigene dialektische Art zu sprechen. Aber die Araber versammelten sich auf der Hand des heiligen Propheten und wurden zu zivilisierten Menschen. Und die arabische Sprache wurde von einer Umgangssprache zu einer wissenschaftlichen Sprache. Viele Araber wurden mit dem Schreiben und Lesen vertraut. So konnte jeder, auch welchem Stamm er angehörte, jenes Wort mit Leichtigkeit aussprechen, wie es in der wissenschaftlichen Sprache gesprochen wurde, welche in der Tat die Sprache vom Land war. So gab es keinen Grund, wenn schon alle Leute die wissenschaftliche Sprache gewöhnt waren, dass ihnen dann die Erlaubnis gegeben wurde, dass sie mit ihrem Stammesdialekt den heiligen Koran lesen und die anderen Völker irreleiten. Deshalb hat Usman den Koran niedergeschrieben und den Dialekt der Mekkaner ausgewählt und Kopien an alle Länder verteilt und für die Zukunft den Befehl gegeben, dass außer dem mekkanischen Dialekt der heilige Koran in keinem anderen Dialekt gelesen werden soll. Weil die europäischen Schriftsteller und andere Schriftsteller diese Sache nicht verstanden haben, haben sie immer diesen Vorwurf gebracht, dass Usman einen neuen Koran erstellt hat oder dass Usman eine neue Veränderung im Koran hervorgebracht hat. Wahrheit ist aber jene, die ich bereits erwähnt habe. Der verheißene Messias schreibt, der Koran ist gewiss die rezitierte Offenbarung. Und auch die Punkte und Buchstaben sind genau überliefert. Und Allah hat es mit größter Vorsicht unter dem Schutz der Engel herabgesandt. Dann hat der heilige Prophet, um dem gerecht zu werden, keinen Moment der Achtsamkeit ausgelassen.
Er hat jeden Vers vor seinen Augen, sobald er herabgesandt wurde, unterstützt, dass es geschrieben werden soll. Bis hin, dass er es zusammengetragen hat und gesammelt hat. Und er selbst hat die Verse zurechtgewiesen bzw. angeordnet. Und er hat im Gebet und außerhalb des Gebetes stets die Rezitation dieser Verse gemacht. Bis er von dieser Welt fortging und seinen höchsten Freund und höchsten Gott sich traf. Der verheißene Messias sagt danach hat der erste Khalif Hazrat Abu Bakr diese gesamten Suren so, gemäß der vom heiligen Propheten zusammen gehörten Ordnung, dafür Sorge getragen, diese zu sammeln. Danach Hazrat Abu Bakr hat Allah dem dritten Khalifen Hazrat Usman die Ehre gegeben. Er hat gemäß der Sprache der Quraysh den Koran in einem Dialekt gesammelt und in alle Länder verteilt. Die Frage ist, wie lange die Sahifa Siddiqi, also das Schriftstück des Wahrhaftigen, also von Hazrat Abu Bakr schreiben ließ, geschützt geblieben ist. Darüber heißt es, dass das Koranexemplar, den Hazrat Abu Bakr durch Hazrat Zaid bin Sabit zusammenstellen ließ, auch das Schriftstück des Siddiqi genannt wird. Dieses Schriftstück blieb bei Hazrat Abu Bakr bis zu seinem Tod. Dann ging es zu Hazrat Umar. Hazrat Umar überließ es der Mutter der Gläubigen, Hazrat Hafsa, und wies sie an, es niemandem zu geben. Jedoch soll derjenige, der es kopieren möchte oder sein Exemplar abgleichen möchte, davon Nutzen ziehen. Demnach hat Hazrat Usman in seiner Amtszeit als Khalif dieses Schriftstück ausgeliehen und ließ einige Exemplare kopieren und gab es Hazrat Hafsa wieder zurück. Als Marwan im 54. Jahr nach der Auswanderung zum Befehlshaber über Medina wurde, wollte er dieses Manuskript von Hazrat Hafsa haben, aber sie lehnte dies ab. Nach dem Tod von Hazrat Hafsa nahm Marwan das Manuskript oder das Schriftstück von Abdullah bin Umar und vernichtete es. Jedoch hatte es Hazrat Usman schon vorab kopiert und somit sicher aufbewahrt. Die ersten Dinge, die Hazrat Abu Bakr vollbrachte, beziehungsweise die ersten Errungenschaften, die auf seine Person zurückzuführen sind, werden Awaliyate Abu Bakr, also die Ersteinführungen von Abu Bakr genannt. Es gibt verschiedene Sachen, die er erstmalig eingeführt hatte, beziehungsweise mit seiner Person zu identifizieren sind. Erstens, er akzeptierte als erster den Islam. Zweitens, in Mekka ließ er vor seinem Haus die erste Moschee bauen. Dann, er war der Erste, der in Mekka zur Unterstützung des heiligen Propheten mit dem Quraysh auskämpfte. Viertens, er war der Erste, der mehrere Sklaven und Sklavinnen infolge ihrer Konversion zum Islam gefoltert und bestraft wurden, dass er sie kaufte und ihnen die Freiheit schenkte. Fünftens, er war der Erste, der den heiligen Koran in einem Band als Gesamtwerk zusammenfügte. Sechstens, er war der Erste, der den Koran als Mustafa, also Manuskript, bezeichnete. Er wurde zum ersten rechtgeleiteten Khalifen gewählt. Achtens, im Leben des heiligen Propheten wurde er zum ersten Amir Hajj, also als Leiter des Hajj, ernannt. Neuntens, im Leben des heiligen Propheten war er der Erste, der von Muslimen das Gebete leitete. Zehntens, er etablierte im Islam zum ersten Mal die Einrichtung der Schatzkammer Baitul Mal. 11. Er war der erste Khalif im Islam, für den die Muslime einen Zuschuss festlegten. 2. Er war der erste Khalif, der seinen Nachfolger bestimmte. Er bestimmte Hazrat Umar zu seinem Nachfolger. 13. Er war der erste Khalif, dessen Vater Abu Quhafa während dem Zeitpunkt, als ihm Treue gelobt wurde, als Khalifen am Leben war. 4. Er war die erste Person im Islam, die dem heiligen Propheten einen Rufnamen, also einen Titel gab. 5. Er war die erste Person, die die Ehre hatte, dass 4 Generationen ihrer Stammeslinie in der gesegneten Gesellschaft des heiligen Propheten waren und somit zu seinen Gefährten zählten. Sein Vater, der Gefährte Abu Quhafa, Abu Bakr selbst als Gefährte, sein Sohn Abu Rahman bin Abu Bakr und sein Enkelsohn
Muhammad bin Abdurrahman bin Abu Bakr, sie alle waren Gefährten des heiligen Propheten sallallahu. Über das gesegnete Erscheinungsbild von Hazrat Abu Bakr Siddiq heißt es: Aisha berichtet darüber, dass sie eine Person gesehen hat, eine arabische Person, die zu Fuß ging. Und sie befand sich zu diesem Zeitpunkt in ihrer Transportkabine. Sie sagte, ich habe keinen Mann gesehen, der Abu Bakr ähnlicher war als dieser. Der Überlieferer sagt, wir baten Hazrat Aisha, dass sie für uns das Aussehen von Abu Bakr beschreiben soll. Aisha sagte, Abu Bakr war sehr hell, schlank, er hatte wenig Fleisch an seinen Wangen, sein Rumpf war etwas gebeugt. Das heißt, er hatte eine gebeugte Haltung, sodass sein Lendentuch nicht an seinem Rücken Halt fand und abrutschte. Sein Gesicht hatte wenig Fleisch. Die Augen saßen tief und seine Stirn war hoch. Ibn Sirin sagt, dass er Hazrat Anas bin Malik fragte, ob Hazrat Abu Bakr Haarfärbungen auftrug. Er antwortete ja. Er färbte seine Haare mit Bart und Bart mit Henna und Qatam. Qatam ist die Bezeichnung für eine Pflanze. Über die Demut und Gottesfurcht steht geschrieben, dass der heilige Prophet sallam, Hazrat Rabia bin Jafar und Hazrat Abu Bakr ein Stück Land gab. Sie hatten eine Meinungsverschiedenheit in einer Angelegenheit über einen Baum. Hazrat Abu Bakr sagte während der Diskussion einige harte Worte, doch schämte sich im Nachhinein darüber und sagte, Rabia, sag auch du etwas Strenges zu mir, damit du es ausgleichen kannst. So wie ich dir was Hartes sage, sag du es auch zu mir. Er, also Hazrat Rabia, lehnte dies jedoch ab. Beide kamen zum heiligen Propheten und erzählten das Ganze des Geschehens. Darauf sagte der heilige Prophet sallam, Rabia, antworte nicht mit harten Worten, sondern sprich das Gebet, Ghafarallahu laka, ya Abu Bakr. O Abu Bakr, möge Gott dir vergeben. Darauf tat er es genauso. Als Abu Bakr dies hörte, hat es so einen Einfluss auf ihn gehabt, dass er unkontrolliert in Tränen ausbrach und in diesem Zustand zurückkehrte. In einer Überlieferung heißt es, dass Abu Bakr einen Vogel saß, der auf dem Baum war. Er sagte, O Vogel, dir sei frohe Kunde. Bei Allah, ich wünschte, dass ich wie du wäre. Du sitzt auf einem Baum, isst eine Frucht und fliegst wieder davon. Mit dir wird weder abgerechnet, noch wirst du Strafe erhalten. Bei Allah, ich wünschte, dass am Rande des Weges ein Baum wäre und ein Kamel an mir vorbeigeht, mich fasst und in seinen Mund steckt und zerkaut. Dann würde er mich schnell verschlucken und infolgedessen mich als Kot wieder entfernen und ich wäre kein Mensch mehr. Also Muslim hat den Vers Surah An-Naba, Vers 41, Yaqul Kafir ya laitani kuntu taraba, und die Ungläubige sagen, oh, wäre ich doch nur Staub. Er schreibt in der Erläuterung, einige muslimische Gruppierungen sind in ihrem Groll gegen die Sahaba so weit gegangen, dass sie behaupten, dass Abu Bakr pflegte während seinem Tod diesen Satz zu sprechen. Somit beweist es sein Unglaube. Also das heißt, dass er, also Abu Bakr pflegte dies zu sprechen, Yaqulu Kaufiru, Ya laitani kuntu turaba. Das hat Abu Bakr gelesen. Dass der Ungläubige sagt, oh, wäre ich doch nur Staub. Und wurde so zum Ungläubigen, Gott bewahre. Also Muslim sagt, wenn diese Überlieferung bestätigt wird und dies wahr ist und dieser Vers über Abu Bakr wäre, so wäre gemäß dem Glauben von Abu Bakr die Bedeutung, der Verweigerer der Worte der Ungläubigen, also Abu Bakr, wird sagen, wäre doch mein Anliegen mit Gott genauso, dass er weder meine guten Taten belohnt, noch meine Vergehen bestraft.
Und dieser Satz stellt die Aussage eines vollkommenen Gläubigen dar. In den Ahadith heißt es selbst über den heiligen Propheten sallam, dass er zu sagen pflegte, dass mir nicht aufgrund meiner Taten vergeben wird, sondern durch die Gnade Allahs. Das Wort Ungläubiger wurde an dieser Stelle als Provokation verwendet. Und gemeint ist, bezeichnen diese Leute etwa ihn als Ungläubigen, der im Krieg den heiligen Propheten am nächsten war und der sein gesamtes Vermögen für den heiligen Propheten geopfert hatte und seine 11-jährige Tochter mit ihm verheiratet hat. Und mit ihm bei der Auswanderung war, als der Prophet 55 Jahre alt war, als er gegen das gesamte Mekka Abu Bakr mit sich nahm. Der Heilige Koran sagt sarkastisch, dass dieser aufopfernde Mensch sei also ein Ungläubiger, und also Abu Bakr damit gemeint ist. Doch diese Leute, die nicht mal einen winzigen Ansatz seiner Leistung vollzogen haben, nennen sich Gläubige. Als der Todeszeitpunkt von Abu Bakr sich näherte, sagte er zu Hazrat Aisha: O meine Tochter, du weißt, dass ich von allen Menschen dich am meisten liebe und du mir am meisten bedeutet. Ich habe meinen Besitz, mein Land von diesem Ort dir geschenkt. Wenn du dies in Anspruch genommen hättest und von seinem Gewinn profitiert hättest, so wäre es gewiss unter deinem Eigentum. Doch nun ist es Eigentum meiner sämtlichen Erben. Ich wünsche, dass du es zurückgibst, weil du es nicht bewohnt hast und es in meinem Leben unter meiner Verwendung blieb, damit es an meinen gesamten Nachkommen gemäß Allahs Buch verteilt wird. Und ich meinen Herrn in dem Zustand begegne, dass ich niemandem meiner Nachkommen über jemandem vorgezogen habe. Hierauf sagte Aisha, ihrem Befehl wird Wort für Wort Folge geleistet. Das Geschehen, das ich gleich erwähnen werde, wurde schon vorher einmal erwähnt, aber ich werde es hier noch einmal im Rahmen seiner Eigenschaften erwähnen. Als Allah der Allmächtige ihm das Gewand des Khilafat auflegte, ging Abu Bakr am nächsten Tag, der mit Textilien handelte, wie gewohnt nach seiner Wahl zum Kalifen, mit einem Stoffballen auf der Schulter zum Markt. Auf dem Weg begegnete er Umar und Abu Ubaidah. Sagten: O Khalif des gesandten Propheten sallam, wohin gehen Sie denn? Abu Bakr sagte: zum Markt. Sie sagten: Sie sind jetzt der Anführer der Muslime. Kommen Sie, wir legen für Sie einen Zuschuss für Sie fest. Gehen Sie zurück, wir werden einen Zuschuss für Sie festlegen. Sie brauchen nicht mehr zu handeln. Der Historiker Ibn Sa'd erläutert den Zuschuss folgendermaßen: Er bekam 2 Schale. Wenn sie falteten, gab er sie zurück und holte sich neue. Er nahm bei den Reisen Gelder für das Reisemittel und entsprechend seine Ausgaben, die er vor dem Khilafat hatte, für sich und seine Zugehörigen. Also Muslim sagte, Abu Bakr war der König aller Muslime. Aber was bekam er? Er war der Beschützer des öffentlichen Geldes und Reichtums. Aber selbst verwendete er nichts. Obwohl Abu Bakr ein großer Händler war, da er gewohnt war, sobald das Geld kam, es auf dem Wege Allahs zu geben, war es ein großer Zufall, dass, als der heilige Prophet starb und er zum Kalifen wurde, dass er kein Bargeld hatte. Am 2. Tag des Khilafat nahm er seinen Stoffballen mit und ging, um es zu verkaufen. Als Umar traf er auf dem Weg und sagte: Was machen Sie? Sagte: Irgendwo muss ich doch was verdienen. Wenn ich das nicht verkaufe, woher soll ich mir was zum Essen kaufen? Also Umar sagte: So kann das doch aber nicht sein. Wenn Sie mit Kleiderverkaufen beschäftigt sein werden, wer wird das Amt des Khilafat dann ausführen? Also Umar sagte: Wenn ich das nicht mache, wie soll ich dann überleben? Also Umar sagte: Sie sollen vom Baitul Mal einen Lohn nehmen. Abu Bakr sagte: Ich kann das nicht ertragen. Ich habe kein Recht auf das Baitul Mal. Umar sagte: Wenn der Heilige Koran es erlaubt hat, dass für diejenigen, die für den Glauben arbeiten, Geld aus dem Baitul Mal ausgegeben werden darf, wieso können es sie denn nicht nehmen? Folgedessen wurde ihm aus dem Baitul Mal ein Zuschuss ausgezahlt, aber für die damaligen Verhältnisse war das Gehalt nur so viel,
dass Kosten für Nahrung und Kleidung gedeckt werden konnten. Ibn Abi Mulaika berichtet, dass wenn Hazrat Abu Bakr die Zügel seines Kamels aus der Hand fielen, so brachte er seine Kamelstute dazu, sich zu setzen und hob die Zügel selbst auf. So wurde zu ihm gesagt, warum haben Sie uns das nicht befohlen, damit wir sie ihnen geben? Abu Bakr sagte dann, mein Geliebter Sassam gebot mir, dass ich die Leute um nichts bitten soll. Zu solch einem Maß pflegte er vorsichtig zu sein. Also Muslim erwähnt, dass der heilige Prophet Sassam einmal in der Moschee einige Menschen fragen hörte, welche Vortrefflichkeit hat also Abu Bakr gegenüber uns? Genauso wie er fromme Taten vollbringt, vollbringen wir ebenfalls fromme Taten. Als der heilige Prophet dies hörte, sagte er, o ihr Menschen, die Vorzüglichkeit von Abu Bakr ist nicht aufgrund des Gebetes oder Fastens, sondern der Aufrichtigkeit und Tugend, die in seinem Herzen ist. Das heißt, wegen der Tugend und der Aufrichtigkeit in seinem Herzen und wegen der Hingabe zum heiligen Propheten und der Gottesliebe und Gottesfurcht. Diese sind von solch einer Qualität, dass er Vorzüglichkeit gegenüber euch hat. Und auch seine Handlungen sind dementsprechend. Es ist nicht nur in seinem Herzen. Mustamot schreibt in der Interpretation eines Verses und Allah, der Allmächtige, befiehlt hier, führe den Gottesdienst fort, bis du den Rang vollkommener Gewissheit erlangt hast und alle Schleier und Hauch der Dunkelheit fort sind, sodass du zu der Realisation kommst, ich bin jetzt nicht mehr der ich einmal war, sondern jetzt gibt es ein neues Land, eine neue Erde, einen neuen Himmel und auch ich bin ein neues Geschöpf. Dieses zweiten Erwachen haben die Sufis mit dem Namen Baka, also Existenz, gegeben. Wenn der Mensch diese Stufe der Wahrnehmung erreicht hat, wird ihm auch der göttliche Geist eingehaucht. Die Engel steigen auf ihn herab. Dies ist das Geheimnis, welches in der Aussage des Propheten bezüglich Abu Bakr steckt. Als er sagte, dass wenn jemand eine leblose Leiche auf Erden wandeln sehen möchte, so soll er Hazrat Abu Bakr anschauen. Und Hazrat Abu Bakr erlangte seinen Status nicht nur wegen seiner offensichtlichen Taten, sondern wegen dem, was in seinem Herzen war. Als Abu Sayyid Khudri erwähnt, dass einmal einige Menschen mit dem heiligen Propheten auf einer Reise waren. Als sie Halt machten, teilten sie sich in verschiedene Gruppen auf. Jeder ging mit jemandem. Also Abu Sayyid Khudri sagt, dass ich rastete in der Gesellschaft von Abu Bakr. Mit uns war von den Beduinen auch ein Dorfbewohner. In dem Beduinenhaus, in dem wir rasteten, war eine Frau schwanger. Der Dorfbewohner sagte zu ihr, hast du den Wunsch, einen Sohn zu gebären? Wenn du mir eine Ziege gibst, dann wirst du einen Sohn gebären. Die Frau gab ihm eine Ziege. Der Dorfbewohner nahm die Ziege, rezitierte vor ihr einige Wörter. Er sprach irgendeinen seiner Zaubersprüche vor ihr. Dann schlachtete er die Ziege. Als die Leute sich zum Essen setzten, sagte ein Mann, wissen Sie überhaupt, was für eine Ziege es sich handelt? Er erzählte die ganze Geschichte, wie er von der Frau die Ziege erhielt, weil er ihr versichert hatte, dass sie einen Sohn bekommen wird, wenn er bestimmte Gebetsformel auf die Ziege anwenden wird. Der Überlieferer sagt, ich schaute zu Abu Bakr. Er saß auch dort, gehörte zu jenen, die zum Essen da waren. Er war derart aufgebracht, dass er versuchte, es mit seinen Fingern aus seinem Hals herauszuwürgen. Das heißt, er brach ein solches Essen aus, das durch Schirk erworben wurde. Also Abu Bakr konnte es nicht verzehren. Aisha berichtet, dass Abu Bakr einen Sklaven hatte, der ihm all seinen Verdienst gab. Also Abu Bakr hat von seinem Verdienst gegessen. Einmal brauchte er etwas, womit Abu Bakr gegessen hatte. Der Sklave sagte daraufhin, wissen Sie, was das ist? Er fragte, was ist das? Er sagte, ich habe in der Zeit vor dem Islam für jemanden wahr gesagt und ich kannte mich in Wahrsagerei nicht wirklich aus, außer dass ich ihn betrogen hatte. Als ich ihn traf, gab er mir im Gegenzug etwas und das, was sie gerade gegessen haben, ist genau diese Sache. Er brachte manchmal Geschenke, etwas Gekochtes vorbei. Also Abu Bakr steckte seine Finger in seinen Rachen und er brach alles, was in seinem Magen war und sagte, ein solch verbotenes Essen kann ich nicht essen.
Abdullah bin Umar überliefert, dass der heilige Prophet sagte, wer seine Kleidung in Hochmut hinter sich zieht, dem wird Allah, dem Allmächtigen, am jüngsten Tag keinen Blick erweisen. Abu Bakr sagte, dass eine Seite seiner Kleidung etwas locker sitzt und deshalb immer etwas auf dem Boden schreibt, außer wenn er darauf besondere Acht gibt. Der heilige Prophet sagte, du machst es aber nicht aus Hochmut. Der weiße Messias sagte, dass einmal der heilige Prophet sagte, dass diejenigen, deren Bauchgürtel bis zum Boden hängen, in die Hölle eingehen werden. Dies hörend sagte Hazrat Abu Bakr, fing an zu weinen, weil sein Bauchgürtel ebenso hing. Der heilige Prophet sagte, du bist keiner von ihnen. Die Absicht spielt eine große Rolle und Etiketten sind sehr wichtig. Dem heiligen Prophet gegenüber vollkommen Gehorsam und Ergebenheit und die Liebe zum Propheten und Ehrgefühl für den Propheten erwähnt, heißt es, eines Tages war Aisha im Haus und hat etwas schnell, voreilig mit dem heiligen Prophet zusammengekommen. Zu dieser Zeit kam ihr Vater, Abu Bakr. Als er das sah, konnte er sich nicht zurückhalten und war kurz davor, seine Tochter zu schlagen. Dass du vor dem Gesandten Allahs so derartig sprichst. Der heilige Prophet, als er das sah, ging er zwischen Vater und Tochter und hat das Aisha vor Abu Bakr beschützt. Als er Abu Bakr ging, sagte der Prophet zum Aisha in einer sarkastischen Form, siehst du, wie ich dich heute für deinen Vater bewarnt hat? Später irgendwann kam Abu Bakr und sah, wie der heilige Prophet und Aisha fröhlich lachten. Als Abu Bakr sagte, schaut, ihr habt mich in eurem Streit dazu getan, nun tut mich auch in eurer Freude mit dabei. Darauf sagte der heilige Prophet, wir haben dich teilhaben lassen, wir lassen dich teilhaben in unserer Freude. Uqba bin Hadis berichtet, dass ich sah Abu Bakr, er trug Hassan und sagte, mein Vater sei für dich geopfert. Er, Hassan, sieht aus wie der Prophet. Er hat keine Ähnlichkeit zu Hazrat Ali. Und Hazrat Ali lachte, während er dies hörte. Hat Abdullah bin Umar berichtet, als die Tochter von Hazrat Umar ibn Khattab, also Hazrat Hafsa, nach dem Versterben von Hazrat Khunas ibn Huzafa verwitwete. Er gehörte zu den Gefährten des heiligen Propheten und hat an der Schlacht von Badr teilgenommen. Als er in Medina verstarb, sagte Hazrat Umar bin Khattab, ich traf Usman bin Affan. Vor ihm erwähnte ich Hafsa und sagte, wenn Sie möchten, kann ich Hafsas Eheschließung mit Ihnen vornehmen. Er sagte, ich werde darüber nachdenken. Also wartete ich einige Tage. Dann sagte Usman, ich achte es als angemessen, in diesen Tagen nicht zu heiraten. Umar sagte, dann traf ich Abu Bakr und sagte, wenn Sie möchten, kann ich Hafsas Eheschließung mit Ihnen vornehmen. Abu Bakr verstummte und antwortete mir nicht. Umar sagte, im Vergleich zu Usman sprach ich in betrübter Weise zu ihm. Erneut wartete ich mehrere Nächte. Hiernach sandte der heilige Prophet eine Botschaft der Eheschließung mit Hazrat Hafsa und ich nahm ihr Nikah mit dem heiligen Prinzen vor. Dann traf Hazrat Abu Bakr mich und sagte, offenbar sind Sie etwas enttäuscht auf mich, da Sie Hafsa erwähnten und ich keine Antwort gab. Ich antwortete, ja, dies ist der Fall. Er sagte, die Sache, die Sie vorgeschlagen hatten, hielt mich nichts davon ab, zu antworten, außer die Tatsache, dass ich erfahren hatte, dass der heilige Prophet Hazrat Hafsa heiraten möchte. Ich war kein solcher, der einen solchen Wunsch des heiligen Propheten enthüllen würde. Also ihm zu sagen, dass dies der Wunsch des heiligen Propheten sei. Deshalb verstummte ich und lehnte ab. Er sagte, wenn der heilige Prophet diese Heirat belassen hätte, hätte ich den Antrag ihrer Tochter sicherlich angenommen. Über die Ehrerweisung von Hazrat Ali gegenüber Hazrat Abu Bakr heißt es, Hazrat Ibn Abbas berichtet, dass er sagte, ich stand zwischen den Leuten, die nach dem Tod von Umar bin Khattab für ihn beteten. Was erlebe ich währenddessen?
dass eine Person von hinten seinen Ellenbogen auf meine Schulter legte. Er sagte, möge Allah dir gnädig sein. Ich hatte die Erwartung, dass Allah dich mit unseren beiden Gefährten begraben wird, weil ich den heiligen Propheten sagen hörte, dass ich, Abu Bakr und Umar an jedem Ort waren und ich und Abu Bakr und Umar jenes taten. Ich und Abu Bakr und Umar gingen. Deshalb erwartete ich, dass Allah, der Allmächtige, auch dich mit diesen beiden halten wird. Als ich mich umdrehte, war es Hazrat Ali bin Talib. Der Rest wird inshallah nächstes Mal erwähnt. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر